Ziemlich laut, dass Stream gestartet ist. On air, on live TV, könnte man sagen. Hä? Jetzt hoffentlich ist das Mikro auch noch an. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, ob das Mikro an ist. Es müsste an sein. Livestreaming, schauen wir mal da Livestreaming an. So. Ich weiß nicht, ob ich online bin. Hallo. Mein PC macht wieder Faxen, Mann. Schreckt es mir auf. Aber falls ihr dabei seid schon, falls jemand dabei ist, ich weiß es nicht. Aber eigentlich müsste ihr dabei sein, dann früher oder später. Okay, jetzt gehe ich mal schon raus aus Google Chrome. Nochmal hier. Mal schauen, ob es jetzt klappt. So, ich habe gesagt, wir spielen genau eine Stunde Call of Duty. Genau, so chillig. Zum chilligen Wochenstart spielen wir eine Runde Black Ops. Mal schauen. FIFA, ja, ist Karriere fertig. Das Video kommt morgen wahrscheinlich. Es ist jetzt gerade am Laden, also ein am Rendern, das ist gut. Also für gute Qualität ist, kann ich das gefunden, wie man es auf 60 FPS aufnehmen. Hoffentlich klappt es auch. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich will aber die Ansicht von gestern haben. Zeigt mir aber nicht. Ich muss also in dem Fall über. So. Jetzt gehe ich über. Dann muss ich über Studio Creator, ja. Schade eigentlich. Schade eigentlich. So. Schwieriger Wochenstart, Stream. Gut. So. Chatfrequenz 2. Ich kann euch die Chats nicht lesen, das ist, finde ich, auch super lustig. Oder? So. Julian, hi Julian, sorry. Ja, ich habe es erst jetzt gesehen. Das ist auch jetzt das Problem. Stimme ist auch gut, hört man wenigstens etwas. Gut, dann habe ich den Chat einfach offen. Hi Justin. Oh Gott, damn it. So. Jetzt habe ich wieder die blöde Ansicht vom Samstag, das ist schon scheiße. Aber wieso habe ich den Spezialist eigentlich? Nein, normalerweise habe ich Genug geredet. Stürzen wir uns ins Getümmel. Energiekern habe ich. Hallo zusammen. Ja, dass ich online bin, weiß ich jetzt. Spätestens jetzt, hä? Würde ich sagen. Da habe ich noch gar nicht, aber 11 Dinge Hauptsache. Okay. Machen wir mal alle auf, würde ich sagen. So, haben wir alle mal aufgemacht. Wenigstens etwas. Und dann können wir, was könnten wir spielen? Machen wir mal Kriegsmaschine. Jetzt wollte ich schon schauen, was die Challenges von heute sind. Bringen wir das schnell über die Aufträge, also, drei, also schwimmen wir in dem Fall Herrschaft. Schritt 2. Mach dich an die Arbeit. Gut. Gut, dann spielen wir Herrschaft der Runde. Jetzt muss ich schon schauen, ob wir den Klassenleiter. Wieso ist heute je Erfolg? Was meinst du, wieso ist heute kein Erfolg gekommen? Zu wenig Zeit. Ich habe mir ein bisschen Mühe, ich habe ja das Video von heute eigentlich erst heute Morgen aufgenommen und dann habe ich Komplikationen ein bisschen bekommen mit Erfolg. Ich könnte sie immer noch heute Abend bringen. Ich könnte sie jetzt auch bringen, wenn ihr möchtet. Das Problem ist aber, wenn ich das Video jetzt umbringe, haben sie einfach keine... Ja... Es ist einfach Erfolg. Also geschnitten ist sie, aber ich finde aber... Justin, kannst du gerne sagen, wie findest du die Videos besser, falls du kein Mal das Video schaust? Ein paar sind mit Musik im Hintergrund, ein paar wieder nicht, ein paar mit, ein paar mit ohne. Und da wollte ich gerne wissen, was ihr davon sagt. Sagt ihr, nein, Alessio, machst du lieber eben mit Musik ein bisschen rein oder ohne? Das müsst ihr mir auch sagen, was ihr cool würde finden. Weil ich kann ich auf dem auch aufbauen. Also wenn du willst, bringe ich sie heute noch, dann ist sie in einer Stunde online. Aber eben, ich weiß nicht, wie ihr sie werdet. Das ist ein bisschen das Dilemma. Ja, ich weiß. Ich weiß. Das muss ich auch noch einschätzen. Das habe ich jetzt nicht können machen. Aber es wird auf FIFA 17 wird das besser. Also in dem Fall, wenn du sagst, Justin, dann tue ich sie jetzt schon. Ich muss Lautstärke aber immer lauter machen, dann tue ich sie jetzt speichern. Also sie werden nochmal. Nein, abbrechen. In dem Fall wird sie jetzt gerendert und dann kommt sie heute Abend online. In dem Fall. Wenn ihr sagt, das ist okay, dann brauche ich jetzt lassen. Es sind insgesamt 25 Minuten und 51, wo laufen. In dem Fall mache ich es so spontan mal noch ein Video bringen während dem Stream. Ja, bitte, bitte, mach doch nicht. Chill. Chill down. Dann ist etwas essen kann Hunger. Ich habe immer Hunger an der Stelle. Ich schwätze mir auch so brutal viel, dann habe ich verdammt trockenes Maul. So, jetzt habe ich gerade zwei neue Waffen, die ich ein bisschen zuchten werde. Ey, guten Dank. Das sind so Schoki-Reiswaffeln, die ich noch habe. Der Rest von gestern. Der Rest von gestern, oh nein. Also die neue Waffe ausprobieren, Man of War. Wow, wie lange ich kein Black Ops mehr gespielt habe. Oh shit. Wir verlieren Bravo. Oh, da ist einer. Erster Kill vom Abend. Reaper ist Schrott. Oh shit, das nervt mich. Nein, ich hab nix gesehen, Mann. Ich hab nix gesehen. Justin, wie findest du die Qualität jetzt? Achtung, im Vergleich zu der letzten Stream? Oh, Hater. Hater. Jetzt schon Hater. Ciao, Leben. Ja, Double Kill. So, wieso gehst du vor meiner Schnurre hin? Vor meiner Schnurre kommt dran und sagt, oh, hoi, alles gut. Landeschiff über Ja, uns. leck mir. Meine Freundin schaut gerade den Stream auch. Geh mal hoi, Melli. Okay! Kannst du bitte mal, wenn wir Ultimate Team zocken? Achtung, Ja, sicher. Ultimate Team ist auch im Gespräch. Also im Gespräch, wie ob ich allein das zweite Ding würde machen. Also Fahrer nehme ich nicht. Ich muss Techniker drin haben, sehe ich nicht, sind Raps. Wir verlieren Charlie. Okay. 2:5, erste Runde. Läuft, ne? Würde ich sagen. Der Feind hat Charlie. Oh, da ist Feindliche Blitzschlag. Feindlicher Blitzschlag steht bevor. Mehrere feindliche Drohnen gesichtet. Nice! Nice! Ja, gute Qualität, also wegen der FPS, die ich drinnen eingestellt habe, 60 FPS. Und währenddem nimmt es einfach PS4 nicht auf, das heißt, ich kann nicht nebenbei aufnehmen, also kein Highlights-Video erstellen oder so. Oh, den habe ich gehört. Ich komme schon Rage Quit wieder mal. Das ist. Wir müssen noch einmal. Aber ich habe seit 2 Wochen nicht gespielt. Also, ob das gut einwand ist, weiß ich aber auch nicht. Das finde ich also ein guter Hotpoint da. Oh. Wir verlieren Charlie. Ja, ich hab's gehört. Ich hab's gehört, wie der seine scheiß Ding angemacht hat. Ah, ist mir fast zu den Ohren. Wir haben C verloren. Okay, Fahrer nehme ich nicht. Fahrer habe ich jetzt gar keinen Bock mehr. C ist abgesichert. Ah. Sichern A. Wir haben sie zerquetscht. Wir haben gewonnen, aber ich habe 2:10. Also ich weiß nicht, ob ich auf die 2:10 stolz kann sein. Wirklich jetzt. Wirklich ohne Witz. Wie lange hast du den Account schon? Ich habe den schon länger, seit er draussen ist eigentlich, aber ich habe ja nochmal neu gestartet, also falls du Videos schaust. Herrschaft. Ich bin auf Prestige 4 gewesen. Nimmt das Ziel ein. Kurz vor 5. C Dann hat es auf meinem Kanal ja den Oh. Der Feind hat Hat es auf Alpha. Meinem Kanal ja um den Umbruch gegeben. Okay. Den Umbruch gegeben und dann habe ich halt Neustart gemacht. Einfach wegen einer besseren KD, also gehofft auf eine bessere KD. Feindlicher Dart im Operationsgebiet. Die Hoffnung gehabt. Okay, jo. Moin Jaktus. Ah, YouTube. Schon länger. Schon länger. Ich habe ja zwischen einfach nur kommentiert und so. Und habe früher den FC Basel 1998 Fan geheißen. So. Dann habe ich den Account umbenannt. Und habe gedacht, vorher schon mit YouTube an. Aber der Account. Oh, ich kann nicht kommentieren und zulassen gleichzeitig. Feindliche Drohne nähert. Ich habe nicht. Ich habe dann erst angefangen mit YouTube anfangs Mai, wo ich den geilen Kill gemacht habe. Ziel Das weiß ich noch. Oh. Ah, fast. Sichern Schau selber auch YouTube. Ja klar, wenn ich Zeit habe, ja. Sichern Bravo. Also ich merke schon, wo ich vorher B ist abgesichert. YouTube noch nicht gemacht habe, habe ich häufiger geschaut als gemacht selber. Das war's. Sichern Oh, Alpha. der Point ist so gut, der Liebe. Alle Orte gesichert. Aktuelle Position halten. Ah, jetzt aber nicht gehabt. Was zum Beispiel? Ich bin ein riesen Fan vom Wir verlieren C. vom Denen und seiner Vlogs. Denen finde ich, also die Vlogs von ihm sind brutal geil. Also ich würde so gerne mal auf seinem Level vloggen, das ist brutal geil. Aber sonst schaue ich recht viel eigentlich. Ich schaue FIFA, FIFA Karrieremodus auf beispielsweise auf Hansus Drohne nähert sich. oder jetzt im Moment auf viele verschiedene Ziel Leute, erledigt. Was Ding angeht, was der Journey angeht, habe ich, weil ich mir die Journey schaue ich beispielsweise auf Hansus, auf Max Gaming TV, schaue ich FIFA, dann schaue ich Marcel Scorpion, schaue ich LP mit Kev GTA, viele Sachen, viele Sachen. Ich kann eben, was bei mir Stamm ist, was ich immer schaue, ist Hansus meistens. Einfach, ob die Karriere von ihm sind brutal geil. Ich schaue auch, ich orientiere mich recht an ihm, wie er es macht halt. Aber eben, das ist ein anderes Level. Ja. Die Typen halt. Also ganz am Anfang, als ich geschaut habe, habe ich eher auf okay, der hat mich jetzt richtig genascht. Am Anfang, ganz am Anfang habe ich jetzt eher also warte, ich kann es so sagen. Als ich angefangen habe mit YouTube zu schauen, habe ich Hero. Hero ist das erste Minecraft Hero auf den mit seinem Baumhaus, wo er hatte. Das ist das erste, was ich auf YouTube angeschaut habe. Mit dem hat eigentlich mein YouTube-Ding angefangen. Und dann bin ich auf umgekommen und dann hat Hero hat dann eigentlich das Ende genommen gehabt, wo ich dann gesagt habe, habe ich es halt nachgeschaut. Wie heisst es auf FB? Genau gleich wie da. Auch Italiano. Aber ich oh. Achtung, feindliche Drohne. Realitätsname, nö, aber auf Facebook auch Italiano und auf Twitter auch Italiano, aber auf Twitter bin ich nicht so aktiv wie da. Wir verlieren C. Das sieht gut aus. Macht mit der Mission Oh, weiter. Achtung, feindliche Konterdrohne ist aktiv. Feindlicher Dart unterwegs. Ich hab Trick gefickt worden von unseren Kollegen. Feindliche Drohne nähert sich. Ah. Wow, fast gedacht. Du kannst du denn? Sei sicuro? Beladung unterwegs. Sicuro. Falls ich hätte jetzt sogar ich habe mir überlegt, ob ich so ein ohne Scheiß jetzt, ich habe überlegt, ob ich wirklich einen Kanal mache, wo ich am Montag deutsche Videos hochlade, auf Schweizerdeutsch. Dienstag, also Montag so zwei Videos, so Schweizerdeutsch, Hochdeutsch, Mittwoch Italienisch und Freitag Englisch und dann dachte ich, hör auf, nein, du bist gefickt, dann mit der Zeit. Also Italienisch bin ich aufgewachsen, ich bin zweisprachig aufgewachsen, deswegen ist mein Deutsch auch nicht gerade das Beste. Auch, come stai? Bene, tu? Aber hoffentlich geht das nicht ernst. Come stai? Sto bene, sto bene, sto stanco, stanco. Wenn ich denke, dass ich wieder arbeiten muss, Mann. Ja, du? 7,19 in meiner ersten Runde, ja. Nicht gerade das Beste. Aber Justin tut auch nicht gerade Italienisch. Justin Kessler. Keine Ahnung, wie man schreibt. Das ist alles richtig geschrieben. Ist alles richtig geschrieben. Ein bisschen Ausländer-Italienisch, aber es ist richtig geschrieben. Dann kann man raus. Was ich unbedingt geil finde, ist Sportlerkrieg. Das Spiel am liebsten. Faction. Infraction. Machen wir mal eine Kiste auf. Ha, schauen wir mal, ob wir es ziehen. Gibt 5, Schäfer. Ich habe noch nie eine Waffe, ich habe immer so scheiß Planungen. Bist du schon mal in Italien gewesen? Bist du viel in Italien? Vorher, wo ich mit der Familie meistens ab bin, sind wir fast zweimal im Jahr runtergegangen auf Italien. Aber jetzt im Moment bin ich mit der Freundin hier, ich mache viele Ehe mit der Freundin. Und durch das bin ich erst 2 Jahre gewesen, im Neujahr, oh gut, auch 2 Jahre, zweimal im Jahr. Im Neujahr bin ich gewesen. Und im April haben meine Großeltern 50. Hochzeitstag gehabt. Und nächstes Jahr, wie es ausgeht, gehe ich 2 Wochen auf Italien. Allein mit den Eltern. Jo. Hoi Melli, also Girlie zockt ist meine Freundin, falls jemand fragt. Sie hat sogar 2 Videos erlebt. Ich habe ihr jetzt gezwungen, PS4 zu kaufen. Dann können sie theoretisch mit mir jetzt mitzocken, mit mir mitschwätzen, mit ihr so Streams machen oder selber aufnehmen. Wohin? Nach Lecce. Ein bisschen tiefer runter. Also meine Großeltern wohnen in Pescara. Das ist gegenüber Rom. Aber ja. Position. Schiebt sie zu mir. Justiere Gefechtsparameter. Ja. Von Pescara, ich bin Napoletano, falls es sich interessiert. Ich komme vom richtigen Mafia-Loch. Sichern C. Canelo sagt mir jetzt, sagt mir etwas vom Namen her, aber keine Ahnung, wenn ich jetzt müsste sagen von wo. Ich hätte jetzt gedacht, eher so unter Rom wahrscheinlich, Canero. Sichern Bravo. Aber ich könnte jetzt nicht sagen, von wo Canero ist. Ich komme wirklich aus einem Mafia-Loch. Wo ich aufgewachsen bin mit 6, habe ich das erste Mal mitbekommen, dass Mafia wirklich da ist, weil ich bin mit meinem Vater, das weiß ich noch, Brot holen, war niemand auf der Straße gewesen. Und ich muss mich auch ducken, sonst kann ich ja. Und dann sind wir Brot holen, sind heimgelaufen und dann sind so 2 Milizen recht schnell vorbeigelaufen und haben wie so einen halben Kilometer weiter vorne einen erschossen. Einfach so. Einfach aus dem Auto geschossen. Das erste Mal, das erste und das einzige Mal, wo ich was mitbekommen habe. Maschine erledigt. Oh, der hat jetzt gut bekommen. Ja. Und ob ich Napoli-Fan bin, sicher, habe ich glaube ich im Stream schon gesagt, Das war's für Sie. dass ich Napoli-Fan bin. Napoli-Fan. Vor allem von Insigne. Insigne kann ich persönlich. Artilleriebatterie zerstört. Alter, jetzt habe ich gerade Swix vom Tod. Oh Gott, Drohne. Perimeter auf 10.000 Fuß über normal Null. Oh. Wie findest du Milik? Milik? Milik kann ich sogar das Lied, aber ich weiß nicht, wie es heißt. Milik macht gut. Das ist ein Titelsong, den ich müsste kennen. Verbündete Drohne näher. Alter, wie der nicht stirbt. Milik, was heißt, was meinst du, what the fuck? Der Lorenzo Insigne kann ich persönlich, anscheinend habe ich mit ihm früher Fußball gespielt, als ich klein bin. Ja, unsere Großeltern kennen sich anscheinend. Oh shit. Erledigt. Erledigt. Oh shit. Vorräte erwarten. Shit. Perimeter auf 10.000 Fuß über Normal Null. Oh, Drohne. What the fuck, wegen der Geschichte vor erzählt hast. Drohne nähert sich. Kauf ihn bei der Karriere, ja, weiß ich gern. Insignia ohne Scheiße, ich weiß nicht, wieso, wo jetzt Pescara ausgrenzt war, Wir ist. verlieren B. Habe ich anscheinend mit ihm mal Fußball gespielt, aber ich kann mich nicht mehr daran erinnern. Ich habe so kein gutes Gedächtnis. Ja, wahrscheinlich je nachdem, was ich für eine Karriere mache. Von Deutschland. Kriegsmaschine aktiviert. Nein! Wow, ich muss ein bisschen laufen, ein bisschen schneller. Und ihn gerade setzen. Drohne nähert sich. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Radar offline. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Ah, jetzt bin ich gestorben. Verbündete Drohne nähert sich. Vorräte unterwegs. Das sieht gut aus. Macht mit der Mission weiter. Verbündeter Cerberus unterwegs. Verbündete Einer. Konterdrohne nähert Es läuft schon besser, 12:5. Da kommt noch einer, da kommt noch einer. Da ist mit 10 hinten. Wir verlieren B. Reife Leistung, Black Wie viele Abos? Keine Ahnung, es muss mir Spaß machen. Abos zahlen sind mir egal. Ich mache mir YouTube, weil es mir Spaß macht. Klar, irgendwann will ich ein bisschen mehr Abos haben, aber eigentlich, ich finde das Abo-Ziel selber habe ich nicht. Ich mache es als Spaß, klar, desto mehr, desto cooler, desto mehr freue ich mich auch, mit Leuten zu machen. Ich habe nie gedacht, dass ich innerhalb von einem halben Jahr 25 Abonnenten habe. Nehmt die Ziele ein. Wobei, weißt Alpha ist abgesichert. ich kann mal, wenn ich so, also erstens mal, ich mache YouTube nicht wegen Geld oder so. Erstens, wenn es Spaß macht. Und das andere ist, dass, wenn ich YouTube gemacht hätte wegen, weil ich ein bisschen Geld möchte verdienen mit YouTube, dann hätte ich es 100 Pro nicht in Schweizerdeutsch gemacht. Dann hätte ich 100 Pro Hochdeutsch gemacht, weil dann kannst du viel mehr Sachen, also viel mehr, aber du musst mit rechnen. Alle, die Hochdeutsch können, sind etwa 81 Millionen Deutsche. Deutschland hat 81 Millionen Einwohner. Oh fuck, oh nein, oh nein. Fick mich jetzt nicht. Oh. Ich hätte nie das genutzt, wenn. Oh Mann, ich das hasse. Du hast 81 Millionen Leute mehr. In der Schweiz hast du 8 Millionen. Bei den 8 Millionen, wie viele Junge sind es? So von 9 und 25, wo wirklich YouTube schauen, sind vielleicht 400.000, 500.000 Leute. Und wenn du so schaust, was YouTube, paar deutsche YouTuber für Abozahlen haben, denen allein 2,8 Millionen. Das erreichst du nur, wenn du hochdeutsche Videos machst. Deswegen habe ich gesagt, ich mache von Anfang an Schweizerdeutsch, will mich gar nicht da auf Abozahlen bringen, es muss mir Spaß machen. Solange es keinen Spaß macht, jo. Aber so einen festen Upload-Plan habe ich eigentlich auch nicht. Klar, ich will mich schon daran halten, was ich gesagt habe. Verbündete Drohne nähert sich. Das ist Techniker, da siehst du alles. Charlie wird gesichert. Sogar mache ich Techniker mit drin. Jo. Ich hoffe, deine Frage ist beantwortet. So schreibst du. Ich camp jetzt kurz. Ich habe 15,8. Ich doch. Boah, wie er nicht stirbt, der Hurensohn. Sorry. Mir ist ja vorne was Lustiges passiert. Ich habe voll den Bart in letzter Zeit angewachsen bekommen. Ich habe mein Ohr juckt. Und dann habe ich gesagt, komm, rasier doch mal. 3 mm geschnitten. Dann habe ich geschnitten, also nicht geschnitten, aber ich habe ein Stück zu viel abgeschnitten. Und dann dachte ich, scheiße. Jetzt habe ich mir alles abrasieren müssen. Ich habe einen Bart von etwa 2, 3 Zentimeter. Ah, fast längert. Machst du jetzt viel Livestream? Ja, keine Ahnung. Ich habe am Samstag gesagt, ich mache einen, weil ich Lust hatte. Ist ja eigentlich mal also spontan eigentlich gewesen. Dann haben sie es ja am Samstag richtig gefeiert. Dann habe ich gesagt, komm, dann mach ich Sonntag auch einen. Dann hast du grad mich ja gestern gefragt, ob ich heute auch einen mache. Dann habe ich heute durch den Tag gedacht, komm, machst du doch einen, wäre sicher mal cool. Aber FIFA kann ich nicht mehr. Da habe ich gedacht, was mache ich denn? Und dann habe ich gedacht, ja, BO3 streamen wäre auch sicher cool. Gefällt euch sicher auch. Wiederhergestellt. Ja, und dann habe ich gesagt, komm, machst mal. Jetzt habe ich schon dann, eben das mit dem Duschen und Rasieren noch dazwischen gekommen. Dann habe ich gedacht, ja gut, dann machst du es halt jetzt ein Stündchen. Ich finde, jetzt eine Stunde streamen ist schon nicht so schlecht. Verstärktes Geschütz eingesetzt. Wegen dem FIFA, weil Karriere fertig ist. Karriere habe ich heute beendet, weil die Folge kommt jetzt nachher, sobald sie fertig geladen ist, ist jetzt auf 90%. Und nachher Drohne näher. kommt sie online, aber sie braucht ja ein bisschen, bis sie Wir haben online noch ist. nicht gewonnen. Konzentriert euch. Nein, niemand verreckt. Ja, deswegen kommt heute kein FIFA, also morgen kommt jetzt noch FIFA, also heute kommt eine FIFA-Folge, dann ab dem Donnerstag dann. Wenn genau, keine Ahnung. Also der Uploadplan für die Woche ist die Woche Katastrophe, kann ich euch schon mal sagen. Da könnt ihr euch nicht drauf verlassen. Ah, jetzt habe ich fast noch das Kill können machen, 18, ist gut. Ja, wegen dem gibt's einfach heute mal kein FIFA. Aber eben am Donnerstag kommt wieder, weil dann nehme ich für das Ding auf, nehme ich FIFA 17 auf, dann werde ich richtig viel aufnehmen. Also dann kommt der Rocket League kommt fast kein mehr. Also Melanie, falls du dabei bist, siehst du, wenn du Rocket League würdest machen, würde ich mir Rocket League, also wenn du Genau PS4 wie würdest kaufen, besprochen. würde ich mir Rocket Gute League Arbeit. mit dir Was? mehr spielen. Vorbei? Dann mach doch noch Jetzt FIFA schon? 17 drin. Habe ich schon eine. Habe ich schon eine. Jawohl, nicht schlecht. Und das haben hure viel gemacht. Also, falls du dich wirklich für The Journey interessierst, dann schaust du mal beim Wi-Fi vorbei. Oder beim Herr Currywurst. Die machen es richtig gut. Also, die Wi-Fi hat heute angefangen, weil er Early Access hat. Ich habe leider kein Early Access auf der PS, gibt's das nicht. So viel ich weiß, oder Origin Access habe ich auch nicht. Ja. Aber FIFA 17 Demo, könnte ich sonst morgen machen. Ey, nein, das stream ich nur noch, ey. Nein, also am Mittwoch gibt es sicher keinen Stream, das kann ich dir schon mal sagen, weil dort spielt Basel. Und das verpasse ich definitiv nicht. Aber wir können theoretisch mal einen Stream machen mit FIFA 17 Demo. So, und jetzt ist es gerade fertig geworden. Jetzt bin ich gerade hochladen. Was tippst du? Es geht drauf an, wirklich. Es geht wirklich drauf an. Ich weiß es nicht, was ich tippen soll. Weil ich habe mir eigentlich einen Skiwelle, also einen Tipp-Skiwelle machen. Aber ich weiß es nicht. Jetzt will ich halt das Video hochladen. Es sind diverse Faktoren, wo ich ein bisschen Angst habe, weil wenn Arsenal so spielt wie gegen Chelsea und wir so spielen wie gegen Lausanne, dann bekommen wir auf die Fresse. Ja. Also das kann ich dir sicher mal sagen. Was ich könnte denken, 1-1, könnte ich mir vorstellen. Ein 1-1. Oder ein knappes 2-1 für Basel. Ja, das könnte ich mir vorstellen von der Ding her. Ein 1-1, ja, 1-1 wäre auch gut. Also ich sage nicht, dass ein 1-1 scheiße wäre. So, also es ist am Urladen. Es ist am Urladen. Das Video. So, nein, nicht Bodenkrieg. Sorry. Ich muss Herrschaft noch die Challenge machen. Challenges machen. Sicher Euroleague. Also ganz ehrlich muss ich sein, wenn PSG so spielt wie Arsenal, wäre das erste in der Gruppe. Wobei es ist knapp, also Basel, also von der Matchleistung her, in Letzten drei Spiele, gut, man kann es nicht gut vergleichen, Ludogorets mit Arsenal oder PSG. Aber von der Leistung her, von der Effizienz her, könnte man schon sagen, dass, wow, shit, dass Basel oben mitspielen kann. Also das muss ich schon sagen. Die hätten es, also allein von den Spieler her. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Okay. Ja. Also ich würde natürlich, weißt du, vier, wenn sie Zweite würden werden, also das schon. Wir werden hier dominiert, aggressiver werden. Feindliche Drohne gesichtet. Sichern A. Alpha ist abgesichert. Oh. Sichern C. Also ich würde es natürlich viel, wenn sie Zweite würden werden, aber ich denke auch so Dritte. Charlie ist abgesichert. Wobei eben, es kann immer noch sein, dass Ludogorets da irgendwie gegen PSG oder so gewinnt. Battery erledigt. Also es ist schon ein bisschen scheiße, dass wir das Unentschieden gemacht haben gegen Ludogorets, das muss Wir ich haben sagen. A verloren. Wir verlieren Charlie. Ah, jetzt haben wir noch vergessen umzusehen. Was denkst du über Menu? Die werden den können. Sichern A. Wobei eben, die Leistung in der Liga sind bis jetzt noch nicht so ansprechend. He. A ist abgesichert. Wir verlieren Charlie. So. Prophet ausgeschaltet. Alle Orte gesichert. Aktuelle Position halten. Wir haben Charlie verloren. Drohne nähert sich. Ah, fast. Vorräte unterwegs. Menu, wenn sie wirklich gut spielen, dann können sie eventuell vorne mitspielen. Aber ich weiß es nicht. Ich habe es jetzt eben erzählt, ist frisch angefangen. Also, das Gleiche, was ich, wenn mich jetzt würd fragen, was ich über Ding halten würde, Schalke, wo letzte ist, 5 Spiele, 5 Niederlagen. Das denke ich auch nicht, dass das lang haben wird. Wobei, was ich von der deutschen Scheiße finde, dass sie gerade am Embolo Schuld geben, weil er halt der Königstransfer ist. Verbündeter Wächter eingesetzt. Er ist 19, er ist noch keine 24-jährige Erfahrungen. Also für einen 19-Jährigen muss man wirklich sagen, hat er eine von der besten Erfahrungen, die man auf der Welt kann haben. Besser als ein Ödegaard oder so. Muss man wirklich sagen. Aber halt Embolo ist halt auch nicht gerade ein Alle Ronaldo. Orte gesichert. Aktuelle Position halten. Wir haben Alpha verloren. Das muss ich auch sagen. Also ich denke jetzt mal eben Schalke und Menu. Wir Die verlieren. Saison ist frisch. Ich bin gespannt. Drohne nähert sich. Ich weiß nicht, was Menu mir ist. Firebreak Was hat Menu am ersten Spieltag gespielt? Ich weiß nicht. Bereit für Wirkungsfeuer. Verbündete Drohne Ich glaube, das ist. Hoi Ramon, Die Runde ciao. ist bald vorbei. Macht das Ja, wieder natürlich auch eben. weg. Wir Aber verlieren C. weil du jetzt gerade gefragt hast wegen Menu, es ist alles abhängig von der Saisonverlauf. Also ich weiss noch, wir haben damals, als wir gegen den Verbündete Halbfinale gegangen Schwebeladung unterwegs. sind, von der Europa League, haben wir auch nicht gerade die beste Leistung in der Saison gezeigt. Wir verlieren B. Konterdrohne nähert sich. Wow, fast. Ja, gut, eben Brasileiros auch, aber Simic Drohne auch. nähert sich. Simic auch. Embolo auch und ja, eben. Gleich was jetzt nicht, wo jetzt macht, jetzt finde ich auch Frechheit. Wochenend-Stream. Ja, kannst du sagen, Ramon, wirklich, ohne Scheiß. Nein, ich habe einfach Bock gehabt zum Spielen und dann denke ich, mach grad Stream. Tschüss. Wächter vernichtet. Da muss ich weniger schneiden oder so Scheiß. Morgen geht's wieder auf, um 5 Uhr auf schon arbeiten. Sie sind erledigt. Nächste Woche arbeite ich, ja, ich arbeite jetzt 2 Wochen hintereinander. Das scheiß Benji-Zeug, ich hasse es. Jo. Es gibt keine Worte, um das zu beschreiben. 7-11 ist schwer. Auf Wir ganzer wurden fertig Linie gemacht. gescheitert. Erbitte Verwundetenrettung. Wenn du so heiß bist, gibt es keine Niederlage. Sorry. Wer steigt ab? St. Gallen. Nein, Keine Ahnung, das wird wirklich spannend, wer absteigt. Nein, am Sonntag und Samstag gibt es leider kein Stream, weil ich Sport habe. Und das schaffe ich bis um 10 Uhr. Dafür eventuell ins nächste. Weil, eventuell, ich weiß es noch nicht, weil, obwohl, doch, am Samstag, eventuell am Samstag streame ich, am 8. Oktober. Dort könnte ich eventuell streamen, ich weiß es noch nicht, je nachdem, wann ich schlafe, weil meine Freundin jetzt auch noch eben zügelt. Das und das nächste Wochenende. Und ich bin 2 Wochen alleine daheim. Aber das Ramon hat gesagt, er noch Bescheid, ich kann schon in den Stream kommen. So. Nein, das hat mir nicht gefallen. Was für eine Frage. Kopf. Ich habe einen Kopf bekommen. Bin wahrscheinlich dabei, wenn ich Zeit habe. Ja, ist gut. Ist gut, chill. Ich habe gesagt, ich habe meiner Freundin einen Gutschein geholt für den PS. Ein PS zum Holen. Und jetzt ist so viel Gewinnspiel mitgemacht, wo man FIFA 17 kann gewinnen, damit ich es meiner Freundin kann geben. Hey, nein. Ohne Scheiß, jetzt ich habe ja. Oh fuck. Falsche Waffe. Ich habe ja extra Ding geholt. Extra. Wow. What the fuck. Extra etwa jetzt ein bisschen gewartet und dann ein Spiel gekauft, wie Battlefield Hardline oder so. Nur weil. Also Battlefield Hardline sowieso nicht, sowieso irgendwann holen, aber. Okay, irgendwie ist scheiße. Hardline habe ich mir geholt. Hey, ich bin so krass, habe ich so kassiert da drinnen. Und dann bin ich weiter und habe das Ding PSJ 2016 angezeigt, das habt ihr ja gesehen am Video vom Freitag. Wir verlieren Bravo. Oh. Abgeschossen. Oh, shit. Wir haben Bravo verloren. Reaper erledigt. So, chill. So wird das gemacht. Machst du auch mal mit Bereit Facecam? machen Ja, für die ich nächste muss, Runde. Alter, chill, ich muss Geld sparen. Facecam habe ich vor, habe ich wirklich vor, aber eben, zum Facecam haben brauche ich will eigentlich den Simon, den Benz mal fragen, der Benz weiss das, wie das funktioniert. Reaper erledigt. Wegen der Facecam, aber ich muss mir Facecam holen Halbzeit. Und dann muss ich erstmal das Programm holen, wo ich das gleichzeitig kann machen kann. Das ist so Adobe Premiere oder so, will ich mir holen. Herrscher. Je nachdem. Sichern Alpha. Aber ich habe es vor, ich habe es vor. Feind hat C eingenommen. Du, ich zeig mich also sowieso, ich muss A ist abgesichert. streamen, also wenn ich gehe ja nächste Woche ja in die Ferien, Ziele ein. über nächste Woche, dann wird es auch mal einen heftigen Stream, also Vlog geben, wo ich mich auch selber zeige, also dann wir. Ah, ist es nicht so, dass ich mich zeige? Elgato, glaube auch. Ja, aber Elgato ist nur etwas, was aufnimmt, weißt du, es nimmt nur Ding auf. Feind hat Bravo eingenommen. Nur Ding. So, wie heißt das Ding? Ich kann kein Deutsch, ey. Das ist nicht. Oh. Bös. Ja, aber jetzt werde ich noch. Feindliche Drohne gesichtet. Tipptopp, Elgato. Ja, eben, das ist nur das Programm. Sag mal, was schaffst du eigentlich? Ich kann wahrscheinlich das was nicht bekommen. Du machst Feindliche Kaffee. Vorräte über uns. Ich weiß es nicht. Wow, wie ich dich im Augenwinkel gesehen habe. Ich habe 2:5. Feindliche Blitzschlag-Zielerfassung aktiv. Wupp. Achtung, feindlicher Blitzschlag. Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. Sichern B. Mit Erfahrung. Seraph erledigt. Erledigt. Steht so. Seraph erledigt. Schwuchtel. Shit. 12:6. Seraph ausgeschaltet. Feind am Boden. Oh, jetzt bin ich richtig am Funken. Nein! Bedrohung neutralisiert. Ich schau Karriere Mona. Ja. Das Video das ist schon nicht gut geladen. Feindliche Chill. Konterdrohne in der Luft. Oh, Radar offline. Sichern Bravo. Upp. Cerberus unterwegs. Feindliche Drohne nähert sich. Okay. Kein Bock mehr. Ich glaube nur noch, wenn ich XP hochlade. Okay. Sichern B. Battery vernichtet. 28. Folge kannst du nicht anschauen. Wegen? Hat es ein Problem damit oder fehlt sie? Schütze! Komm so, hat die Fresse an. Kriegsmaschine bereit. Nein! Erledigt. Ziel erledigt. Die Runde ist bald vorbei. Macht das wieder wett. Ja. Ja, kann man machen. Ramon. Okay, ich schaue es mir mal an. Ramon, Charlie wird gesichert. schnell noch. Okay. Also Justin, das schaue ich mir an. Ramon, du, wir schauen das mal an. Sicher möglich. Wir verlieren A. Ja, ciao Justin, bis morgen, ciao, ciao. Dann machen wir wahrscheinlich morgen FIFA 17 Stream. Kann ich mal schauen, wie stark ich bin. Ob ich Wir werden hier profimäßig bin dominiert. und Aggressiver werden. eben Ramon hat gesagt und ich wieder verloren. Hey nein. Ich mache noch eine Runde, dann höre ich so auf mit dem Stream heute mal. So, nachher noch pennen. Ein Abschuss. Wow, was? Die Mission ist ein Fehlschlag. Mehr 12 Erfolg Mal beim die nächsten Sie Mal. haben uns erledigt. Justin Evakuieren hat und neu alles verstärken. geeignet. Gleich ist hier alles durchlöchert. Jo, jo. Oh, ich sehe News gerade an, aber es läuft nicht in der Schweiz. Ja, also komm. Nochmal eine Runde. Spielen wir noch eine Runde. Bodenkrieg. Da, Bodenkrieg liebe ich, da haben immer so viele Leute zum Umbringen. Okay, nein. Jetzt und das Spiel ja scheiße. So. Dann machen wir halt mal Runde. Herrschaft auf Ibeck. So. So, gehen wir hier mal schauen, ob wir was reissen. Herrschaft. Feind hat A eingenommen. Oh, Nehmt das Ziel ein. Wichser. Glück habe ich den aber bekommen. Wir verlieren Charlie. Junge, wir verlieren C. Sichern Alpha. Feind ausgeschaltet. Vergiss das C aufzunehmen. Oh, knappe Sache, Mann. Feindliche Drohne gesichtet. Wir verlieren C. Oh shit, fast eine Ausgabe. Sichern Bravo. Achtung, Hallo. Feindliche Drohne nähert sich. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Das ist doch da einen jetzt vorhin gesagt gesehen. Feindlicher Dart im Operationsgebiet. Sichern A. Ja. Cleaner beseitigt. Nein. C4, oder? Wupp. Nein, Splittergranate. Sichern Geil, was ich Bravo. gerne mache, ist, wenn ich da eine Waffe. Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. Jetzt Abgeschossen. bin ich Bravo ist Das abgesichert. ist zweite Waffe. Verbündete Drohne Ja, immer nähert eine sich. Koda, aber ja, andere Koda. Ich weiß einfach nicht, was die hat. Wahrscheinlich sogar schlechter als meine. Wir verlieren C. Was? Mies Aim ist am Arsch. Sichern Oh, jetzt. A. Der Feind hat Ist Aim schon Charlie. besser. Schnell, schnell, ich will C, ich will Wir C auch werden hier nicht. dominiert. Die Positionen schau, da schau. einnehmen. C Ah, gesichert. fick dich doch. Haha, wupp. Ja. Ich liebe das, ich finde das so lustig, ich muss jedes Mal eine ablachen. Oh, da will auch eine wupp, wupp machen. Verbündete Drohne nähert sich. Bumm. C gesichert. Erledigt. Hallo. Wir verlieren C. Chill, sag mal da. Vorräte unterwegs. Hi. Die Runde ist bald vorbei. Macht das wieder wett. Wir verlieren Bravo. Oh shit. 5 Leute. Verbündete Drohne nähert sich. Der hat 5 Leute. Krass. Sichern A. Verbündete Drohne nähert sich. Der läuft ein Zigzag. Wir verlieren B. Wow, schau, wie sie alle auf B stürmen. Wir haben Bravo verloren. Dann schon auf A. In dem Fall. Sichern Bravo. Das ist hure knapp. Feindliche Drohne nähert sich. Verbündete Drohne nähert sich. Sichern Alpha. A gesichert. Granate. Wir verlieren Alpha. Wow, fast 9:6. Aber wir haben gewonnen, nice. So. Also, das war es mit dem Livestream von Ramon. Du bist, glaub ich, der Einzige, der da ist. Ich wünsche dir noch einen schönen Abend. Nein, es sind 2 Leute. Okay. Der zweite meldet sich einfach nicht. Techniker erledigt. Also, in dem Fall wünsche ich euch allen noch einen schönen Abend. Die CDP bleibt Wir sehen uns beim standhaft. nächsten Mal. Wenn ich jetzt eine schöne Woche. Wir sehen uns sicher.